Und das gibt's ja jetzt manchmal noch, nimmer so oft, glaub ich, aber es gibt's immer noch, dass man zu runde Geburtstage ältere Leut en Geschenkkorb schenkt. Und da man ja selber immer älter wird, denk ich mal, werd man vielleicht auch irgendwann einmal, wenn ich 90 bin, einen kriegen. Und ich weiß, wo meine Uroma einen 90er gehabt hat, da hat man dann schon drauf gespächt, was da alles drin ist, dass man ein bissel was erwischt. Und die waren auch echt meistens froh, dass man was genommen hat, weil da waren oft Sachen dabei, die sind schnell kaputt gegangen. Und über den Geschenkkorb hab ich auch ein Gedicht gemacht, ein kleines. Geschenkkorb. Wenn ein runder Geburtstag war, hab ich mich schon wie ein schön Kinni auf den Geschenkkorb von der Oma und vom Opa gefreut. Von der Bäckerei zusammengestellt, hat's da alle möglichen guten Sachen gegeben, nach denen man en Glust gehabt hat. Von die Weintrauben bis zur Göttinger, über den Butterkeks zum Hohen C, ein Dosenfleisch und ein Greiherz oder ein guter Tomatenfisch waren drin. Da waren sie 90 oder so. Meistens waren sie dann froh, wenn der Besuch viel von dem Sach wieder mitgenommen hat. Weil man das gar nicht alles hat essen können. Wenn der Korb leer war, hat man gut als Ablage für Schmierzettel oder Rechnungen hernehmen können. Oder man hat natürlich der Bäckerei zurückgegeben. Mit einem Geschenkkorb war man allweil gut beraten. Und jetzt vielleicht